Hier ist das filmische Allerlei. Hey Leute, es gab mal wieder ein Filmchen. Ich muss sagen, ich wusste nichts wirklich vorher über den Film. Ich bin mal ganz unvoreingenommen ins Kino gegangen. Ich mir dachte, darf ja auch mal wieder sein. Und es gab Cat Person. Das ist Drama, Thriller, irgendwas in dem Bereich.